Also hier hast du ein kleines Stretching-Routine, Halsbereich, Schulterbereich, alles was Bein an wurden aus und Face auch noch dazu. Könnt ihr gerne üben, nur machen oder mit einfach in die normale Praxis integrieren. Die könnt ihr am Stuhl machen, die könnt ihr aber auch am Sitzen machen. Also am Sitzen für das Face, da sitzen wir als einfach mit umgedrehten Zähnen. Du kannst ihn dann einfach so ein bisschen Gewicht drauf lassen, kann ihn noch die Knie ein bisschen abheben. Voilà, da kann ich den Face einfach so bougieren, nach oben, nach unten. Ein paar Sekunden lang anhalten. Und eines werden wir gefunden haben hier, wenn der Fangere rauszieht, da eben zusätzliches Stretch einfach im Armbereich ist. Voilà, du kannst den Tempo ruhig umdrehen, nur bannen. Nur draußen. Wichtig ist hier für Dave chronisch an- und auszuatmen. Und nur bannen. Voilà, die könnt auch ruhig mit den Fangere abgehen. Einfach die Handflächen. Voilà, für das Stretch einfach schön loszumachen. Du kannst ihn einfach nur 4 Fangeren holen. Können doch seitlich machen. Das sind sich genäht nämlich wie 4 drin. Das ist eben ein anderer Pose, also hier hat das Gewicht nicht drauf. Ne? Erst von der Handgelenke sensibel sind, macht erst dann das Stretching so. Weil der Alkäse mit der anderen Hand ein bisschen dagegen gewirkt. Versuchen das Stretch so 8 Sekunden lang zu halten. Für Mann hauptsächlich die Winkel, wo der am normal nicht gebraucht. Erstmal einfach normales Stretch mit dem Arm. Du kannst ihn dann zum Beispiel gerne einfach ausstrecken, aber mit den Schultern wirklich so nach hinten auf hier. Die nehme ich von der Seite hier. Ich gehe einfach nach hinten. Auf hier. Nach hinten. Spürt das Stretch im Brustkorb an und das Scapula. Auf hier. Auf hier also dann sich wie von Egen und Ehrenhand gegen Zehen. Noch hinten, das spürt der Ohren, der Bereich wirklich kontraktiert. Dynamisch Drop. Kommen wir sich einfach den Schulterbereich zu den Augen so an, ohne wirklich zu ziehen. Drop. Unheil, kontraktiert, an, durchgezogen. Wirklich da der Teil an die Seite spielt. Hopp. An, aus. Danach lâchen. Wenn sich die Handschellen oben. Und auf hier. Und auf hier sitzt so, du kannst ihn dann einfach die Fingerspitzen unhalten. Können wir einfach die Fingerspitzen unhalten, noch eine wirklich ziehen.
Da könnt ihr Squeeze machen. Das ist die übliche Pose, die wir auch am Yoga machen. Einfach eine Hand auf der andere und sie den eben schön machen. Ein anderes Stretch, also einfach an den Ofen, den Arm zieht, oder ein seitliches Stretch. An die Riechschraube. Ne? Tief anatmen, ein stretcht das. Die hat schön. Anatmen in den Ofen. Und ein später das Stretch. Ofen schön ziehen, tief anatmen. Und da kann ich nun sich den Arm schön aufwinkeln. Die können durch die Hand einfach auf den Kopf posieren. Wichtig ist uns sich, dass der versucht, den Arm schön richtig zu haben. Ne? Der Kopf also nicht zu viel nach vorn, nicht zu viel nach hinten. Wirklich aufhängen, steif den Kopf zu holen. Und dann ziehen wir unsere Schraube. Ne? Die spielt das Stretch über die ganze Zeit nach oben kommen. Voilà, du kannst dann den Kopf einfach so verlegen. Schere losen den Kopf, nicht zu viel. Du kannst dann einfach an die Hand randrücken. Und schon einfach den Arm auf hier. Ellbogen geht ein bisschen ran. Und da kann ich nun sich den Ellbogen schön seitlich vom Körper holen, jetzt seid. Da kann ich den Ellbogen ein bisschen rüberziehen und dann nicht vom Körper. Und dann gibt es noch die andere Version, da komme ich carrément rüber auf die linke Seite. Voilà, okay, hast du 8 Atemzüge oder 8 Sekunden. Beim Ausatmen schön auf 4. Fängt in unser Klang an, ne? Und dann geht die progressiv einfach mehr weit auf 4. Und dann kann ich seitlich auch carrément mal mit dem Kopf wirklich rüber abschalten. Da gibt es noch einen anderen Ding und da könnt ihr carrément an der Krö vom Arm gucken. Also schön auf 4. Arm und Krö vom Arm. Links einfach die Würste, das ist das Prinzip. Ich gucke einfach hier schön nach oben zu ziehen und dann kann ich meinen Ellbogen schön nach hinten gehen. Ne? Wichtig ist, schön inhalten. Voilà, du kannst dann einen Auflauf machen. Dann holen wir den Arm einfach gestreckt rüber. Und dann haben wir die Möglichkeit entweder just die Hand zu holen, das Handgelenk. Du kannst zum Beispiel dicht Handgelenk ziehen, also wirklich an die Linksrichtung ziehen. Und da kann ich uns von Schritt gehen, mit der Hand einfach an das Handgelenk drücken. Ich kann den vierten Arm holen, rüber. Und dann ist die Party einfach hier oben. Die können doch ruhig den Ellbogen aufwickeln. Da kann ich noch oben, du kannst den Arm auch einfach abziehen. Den Arm stretchen. Und dann hat er noch Möglichkeit, dass man sich von oben rauf. Und du lehnst ihn sich wirklich dran. Also sich für Brustkorbstreckung, Stretching von der Brustpartie. Voilà. Ein anderes Stretching aus der
Na, durch beide Seiten, ne? Dann umzudrehen, oben zu strecken. Halte noch ein paar Sekunden lang an. Der nächste Stretch ist der seitliche. Dann würde das Stretch Nummer 4. Und da wird die Version noch an. Version noch an, also sich. Toll den Tarn handeln. Voilà, twinkle den DLB an. Und dann streckt den Darm schön durch. Da hat auch zum Beispiel die Möglichkeit, just Zeit zu bleiben. Oder halt mit der Zeit wirklich nur innen zu ziehen. Das kann ich zum Beispiel so schön am Stuhl machen. Am Stuhl da wirklich nur innen ziehen. Nur 4, da kann ich da leicht an die Knie holen. Oder teil den Darm gestreckt und dann gehe ich den einfach mit den Händen rüber. Für auch einfach nächste Streckung halten. Schön bloß einfach. Und einfach entspannen. Wichtig ist also ein bisschen zu deroullieren. Für den Druck ein bisschen wasch zu holen. Dann, weil man sich kann machen, also einfach Tank in der Mauer. Tank in der Mauer, Brustpulver ab. Und geht ihm noch den Hang ab. Und da kann ich einfach die Schritt nie weit nach vorne gehen. Voilà, und da kann ich dann so rechts längs, auch erst mit der Seite vom Körper, sich ein bisschen ranlehnen. Voilà, dann wird die Möglichkeit, die Hand schön liegt. Und dann einfach hängen zu lassen. Ich weiß nicht, von dieser Seite. Und kann sich wirklich ranlehnen. Ne? Plichte Streck, also einfach strecke ich von der Mauer weg. Das hilft auch Hand für die Beine. Ich kann auch wie gestreckt halten, einfach nur innen. Und Hand von der Mauer kann ich mich da hoch schaffen. Ne? Dann einfach wirsteln. Voilà, dann noch einstrecken das. Teil den Tann einfach. Voilà, teil den Darm so um. Über den Ellbein. Lesen sich so hochhängen und zieh den einfach nur an. Dann nur oben, da kann ich einfach nur oben ziehen. Und da kann ich seitlich einfach zu den Arm holen oder einfach mit dem Ellbein so rübergehen. Das könnt ihr auch Vierumkopf machen. Vierumkopf ist einfach ein Schiller. Nicht zu mobil ist, du meinst das Stretch 4. Anfalls du über den Kopf. Und noch wie weit, so heißt du über den Kopf. Und noch wie weit als eben halt den Kopf gehabt. Versuche richtig zu halten, dann eben mit der Schiller wirklich wie weit nach hinten greifen. Wieder an Knie gehen, einfach nur innen. Voilà, einfach entspannen. Da kann ich das Stretch machen.
du kannst dann auch einfach mit den Armen noch angreifen. Auch hier kann er dann einfach aufessen, den Arm rüberziehen. Kann ich noch mal einen Cut schaffen. Okay, ist dann in die gesagte Richtung. Ah, ja. Noch für alles, weil du bist so Pigeon Pose aus. Da kann ich zum Beispiel den Stuhl holen. B-Stracken, an dem sind einfach sich um den Stuhl umhält. Schaue mich oben im Dingen um. Und da lehne ich mich einfach an. Was mich weit, was das Stretchen intensiv ist. Voilà. Hier kann ich mich dann hier um den Stuhl umhalten. Und du einfach versichern, den Stuhl nach oben. Und einfach mich dann wieder nicht zum Knie ziehen. Wofür sind dann noch innen. Und hier könnt ihr dann auch einfach die Knie noch in den Händen lösen. Dann kann ich noch Bein umdrehen, so 45 Grad. Und das sind sich wie wenn der Pigeon ging machen. So strecken ich dann einfach noch an. Schluss und dann einfach Gewicht schaffen vom Körper. Hier rock einfach nicht. Da kann man sich den Stuhl holen, einfach für die Normalstreckungen zu holen. Und noch heute kann ich dann einfach die Brustkorbstreckung auch machen. Ne? Die könnt ihr einfach Caprice halten, über den Stuhl gucken. Noch haben einfach mit der Hüfte. Okay, so bis mir weit ziehen. Voilà, und dann kann ich dann drinnen einfach mit dem Arm. Und jetzt atmen nehmen. Und dann hole ich den Stuhl, setze mich drauf. Also piriformis Stretch. Da kann ich sich dann einfach mit angewinkeltem Fuß um linke Bein. Und dann kann ich von hier aus einfach hochholen. Das stretcht dann die anderen Teil. Ihr könnt auch ruhig oben mit den Schultern und der Rücken halten. Könnt auch mit der Hand so drinnen holen. Voilà, da kann ich dann den durchstrecken und senken. Kann ich noch am Boden sitzen, also würde auch Möglichkeit, den anderen was dann fehlt, einfach am Boden. Schade, ich den Exerzis schon an einem anderen Video gewesen. Voilà. Für die, die so einen Stuhl haben, wo Gitter dran sind, könnt ihr den Stuhl dann umdrehen. Für die anderen könnt ihr dann einfach die Arme platt holen. Den Haltestuhl nutzen ich einfach auch für eine Dinge Stretching zu machen, einfach weil man erlaubt, relativ gut einfach so hoch zu scheint sie mich ran. Kann ich noch nicht weit hochgehen, die nochmal einfach aufsteigen, nicht weit hoch. Die andere Möglichkeit ist, die halte ich im Stuhl holen. Hält Hand auf den Fuß und dann zieht er. Weil er sich den Fuß nicht weit wegschult, weil das Stretch dann intensiv wird, Fuß einfach hochgezogen. Kann ich auch einfach so den Stuhl für drin. Voilà. Und kann ihn sich so legen. Für die, die nur in den Fuß kommen, ein guter Approach ist einfach
den Gurt zu holen, rund um den Fuß. Voilà, hier am besten einfach Schlauch lassen. Ein Schlauch, dass der Fuß eben nicht so rutscht und dass er aber relativ einfach rauskommt. Den Schlauch einfach auf den Fuß. Und dann können wir Handen einfach oder einfach über das Schülle. Und du kannst in der Kamera mal den Stuhl holen, 4 weit hoch. Voilà. Die Seite noch rausmachen, zu deiner Operation der Seite. Ein anderes Stretch. Und einfach sitzen wir auf die Knie, Pfote raus. Knie am besten ein bisschen zusammen. Und dann kann ich sich hier auch ein bisschen ranlehnen. Das geht im Prinzip schon meistens durch, für ein leichtes Stretch zu spüren. Andernfalls, was ich noch machen kann, ist einfach, rutscht die schön durch noch Hand. Auch so ein paar Minuten, das ist am einfachsten. Dann ein anderes Stretch ist einfach Knie hochgewinkelt, das Arm wieder ab. Also unsere Schwungstrecker, Posen an sich stehen. Und da kann ich dann halt Face einfach nur Handen ziehen. Die Atmen. Voilà, kann ich mich dann um sich die Kraft mit den Armen. Also am Anfang kann ich von Ohr wenn ich flattiere, die schön zusammendrücken. Und dann eben mit der Zeit einfach einen Arm drin aufgewinkelt, den anderen drauf. Am Anfang ist es so, kommt er mit den Armen nicht rundherum. Das heißt, die Hälse einfach genäht. Und mit der Zeit kann die Karina rundherum. Du kannst ihn dann auch einfach ausatmen noch 4. Dann den anderen Stretch eben mit den Armen, Schweißen von Hand, das dann mit dem Rücken. Wenn es nicht geht, für die Arme zusammenzuhalten, gut einfach. Und dann kann der Schweiß eben Hand vom Gurt einfach mit den Händen mit der Zeit eben beiziehen. Kann das schön liegt, können auch ein bisschen erbauen. Das mit der Cervicalen. Voilà, nicht das dann so, die gute eine Seite geht besser wie die andere. Normalerweise von der Arm links offen wird an diese Drehzähne oder durch schon ein bisschen Probleme. Was dann noch am besten die Seite nicht schwach ist, ein bisschen wie oft zu machen. Einfach für auszugleichen. Und ich relâche. Noch Handen, du kannst ihn dann einfach die Arme durchstrecken. Also ich wirklich ranlehnen an den Stretch. Voilà, carrément die Kappen noch an den Händen gelassen. Schweiß den Fuß seitlich, dass er besser sieht. Voilà, hier strecken wir unsere Brustkorb. Ritzen Schiller praktisch schön zusammen. Und am Kopf gucken wir uns einfach den Halsbereich aus. Wenn der Halsbereich okay ist, du kannst den Kabel noch abholen. Eine Uhr stretchen, dass man sich den ganzen Halsbereich matt gestretcht. Für allem Hai eben als Schildbrüsteln aus. Weil der Heilig Spannung spüren.
dus zu machen, du kannst ihn auch haben einfach mit dem Erdbeer gehen. Penis schön losen. Heißt nur einfach Erdbeer, also dann sind einfach so mit feisten Hannen. Anscheinend Erdbeer. Du kannst ihn auch einfach mit dem Gurt schaffen, mit dem Gurt, also so. Die Matte geht umnehmen. Ich gucke einfach die Distanz von den Armen plus minus ein bisschen weiter. Und dann führt sich einfach der Kopf. Voilà, ich werde den Erdbeer, das gut gehalten ist. Und du wie den da. Und da könnt ihr hier um gut einfach schaffen, für dann die weit zusammenzuhalten. Normalerweise lässt den Einschlaf jetzt, dass ich dann auch erst mich fest beiziehen kann. Ne? Da kommt dann mit der Zeit immer mit der Flexibilität des Stretching eben und dadurch Fortschritte merkt, da kommt der Kagel mit den Händen seitlich unterhalb. Ne? Kann ihn dann auch so zwei Exercice mal seitlich oder nur hangen. Ein anderes Stretching-Element, das sind die mit den Beinen, die kennen da auch. Da sind sich dann Knie angewinkelt, Knie zum Brustkorb. Da gibt es Streckelement da, einfach Schlauch am Fuß, nach oben strecken. Da könnt ihr auch mit Schlauch über die Schulter holen. Das vereinfacht und sich dann einfach teilen. Und du kannst einfach mit der Zeit noch einfach ziehen. Das ist einfach für mich weit zu schaffen. Ne? Für nicht immer müssen halt mit der Hand zu halten. Einfach und drin. Oder halt Hand einfach innen drin. Und dann wieder auch einen Schritt nicht weit. Das ist wirklich für mich intensiv, Dinge zu machen. Ne? Weil ich weiß nicht, dann den anderen, wo man einen Stuhl gemacht und das dann so, klebt den sich dann high. Und du kannst den dann high also im nächsten Nerv Sciatique. Voilà. Dann Strecke von der Hüfte. Du kannst den kleinen aufhängen, einfach vier Arme rauf und seitlich einfach hier das Bein aufhängen. Das für die Hüfte abzumachen. Für auch nicht komplett müssen immer an der kompletten Froschpost zu sehen. Du kannst ihn einfach um andere machen. Ich gucke um sich, das halt Bein schön richtig durchgestreckt, also engagiert ist. Und hier einfach Dinge. Dann ist es so, du kannst dann am Knie einfach seitlich rutschen, einfach für Dinge zu verbessern. Dann die komplette Pose, also in sich die Reiten, da bin ich dann schön Dose einfach machen. Du kannst ihn auch einfach am Viererkörper sich anlehnen. Voilà, zum Schluss einfach Happy Baby Pose. Und dann Face zusammen, du kannst noch die Face einfach nicht umdrehen. Und einfach zeigen noch.
Oder ihr habt den ganzen Halsbereich stretchen, die ihr auch kennt. Die kann da von den Kurven aus. Das ist dann einfach Kopf seitlich. Da kann ich auch Kopf eben ein bisschen so 45 Grad einfach an den Dingen gucken, du einfach noch strecken und auf den einfach mit so ein bisschen Kräse relâchieren. Mal einfach hier aufschließen, Handschellen zusammen, tritt an. Namaste. Vielmals merci, viel Spaß.